Wow. Das ist ja unglaublich schön. Moin, moin, Leute auf dem besten Zweitkanal von der Schweiz, wo nicht mehr Adilette heisst, sondern Adissimo. Ja, ich bin gerade am Laufen hier, mache ein kurzes Informationsvideo einfach für euch, weil ein Informationsvideo ist ja meistens ein Video, das Informationen übermittelt. Darum wollte ich das schnell erklären, während ich hier am Laufen bin, weil das ist einfach gesund und bei so einer schönen Natur kann man einfach nichts dagegen sagen. Also, folgendermaßen, wieso heisst der Kanal einfach aus dem Nichts Adissimo und nicht mehr Adilette? Das fragen sich wahrscheinlich ein paar. By the way, nochmal danke für 10'000 Abonnenten, das ist einfach... Da ist das Herz bei mir gerade. Das ist sehr, sehr nice. Also, es ist ja so. Ganz am Anfang habe ich den Kanal Adissimo genannt und habe da online gemacht, noch kein Video hochgeladen und dann in einem Stream habe ich mal gefragt, hey yo, wie wollen wir den zweiten Kanal nennen? Und dann habe ich gesagt, entweder Adissimo oder wenn irgendjemand noch einen Namen hat, dann Adilette. Und ich glaube, dann hat der Stucki in den Chat geschrieben, yo, nenn doch Adilette. Und ich habe so einen nice Namen gefunden, weil er irgendwie so einfach ein nice Name ist. Und dann habe ich den Kanal Adilette genannt. Was ich dann aber nicht bedacht habe, und was jetzt halt ein bisschen zum Verhängnis geworden ist, dass Adilette nicht nur ein Schuh von Adidas ist, sondern eine eigene angemeldete Marke von Adidas. Ja. Ah, übrigens, da hinten, Digga. Siloballen, nicht draufklettern, weil sonst gehen sie kaputt und dann sagen die Bauern, das ist jetzt kaputt gegangen. Genau, das ist eine eigene Marke von Adidas und nicht nur ein Schuh. Ich habe gemeint, so der Name von einem Schuh, das ist nicht gesichert rechtlich, aber dann habe ich vor ein paar Wochen mal geschaut und es heisst doch Adilette. Ist eine eigene angemeldete Marke. Man sagt nicht nur in der Schweiz und in Deutschland Adilette, sondern man sagt auf der ganzen Welt Adilette. Also Amerikaner sagen, I wanna wear some Adilette. Und das heisst, die sagen, die haben alle ihre Schuhe nach meinem Kanal benannt. Das ist auf jeden Fall crazy. Und darum habe ich gedacht, ist es vielleicht besser, wenn ich jetzt den Kanal auf Adissimo umbenenne? Einfach rechtlich gesehen, weil man kennt ja die Firmen. Auch wenn ich nicht ein riesiger Kanal bin, das weiß ich. Gerade im Vergleich zu ausländischen Kanälen. Aber wenn vielleicht Adidas Schweiz das sieht und dann irgendwie, man weiß nicht, was die Firmen vorhaben, die kleinen Schlawiner, wenn die plötzlich das Gefühl haben, oh, wir müssen jetzt den mal schreiben und der irgendwie verklagen, weil der unseren Namen gebraucht hat. Und dann sind es halt trotzdem 10'000 Leute und dann weiß ich nicht, was kann passieren. Darum habe ich gedacht, ey, look, bevor irgendetwas passiert, safety-mäßig, tu ich den Kanal einfach umbenennen auf Adissimo, weil das ist eh der OG-Name gewesen und die Leute werden sich daran gewöhnen. Das Logo wird ich behalten, also der, ich sage jetzt mal der Schlappe, aber jetzt ist es Schlappe und keine Adilette mehr. Den werde ich behalten, es steht jetzt Adissimo drauf und sonst im Kanal wird sich nichts ändern. Es gibt jetzt eh hier die ganze Zeit irgendwie so Real-Life-Videos, wo irgendwelche Informationen kommen. Oh damn. In letzter Zeit kommen mehr Informationen als überhaupt Inhalt. Aber es ist ja das Ende vom Jahr, von dem her darf man das. Aber jetzt hier noch der Himmel rein. Sehen wir das? Das ist ja wirklich unglaublich schön. Also das kannst du nicht ausmalen, wie das im echten Leben ist. Das hier ist übrigens der Weg, wo ich immer laufe, wenn ich laufe. Weil wenn ich nicht laufen will, dann würde ich stehen. So ein Ding ist das. Und der Berg dort hinten, holy shit, der, den ihr ganz dort hinten seht, da bin ich ganz am Anfang von YouTube mal mit Ski runtergefahren. Sehr ein legendärer Berg. Er heisst auch der Wiesenberg. Der Wiesenberg ist ein weißer Berg. Genau, also, das ist die Information gewesen, wieso der Kanal jetzt Adissimo heisst und im Adilette. Viele Leute werden jetzt natürlich sagen, oh, das ist aber auf Benissimo angelehnt. Nee. Da muss ich tatsächlich sagen, Benissimo Ehrenshow, Digga. Die geilste Fernsehshow. Haben die Adissimo geschaut? Sind die noch so alt, dass die Adissimo noch kennen? Die beste Fernsehsendung. Kommt vielleicht ein bisschen von dort, aber irgendwie, den Namen den habe ich schon seit etwa 2 Jahren im Kopf. Und ich habe mir gewusst, entweder nenne ich den Podcast nach Adissimo oder sonst irgendetwas, nur zwei Kanal, kann ich denken, komm, mach Adissimo rein in die Masse. Also, der Kanal heisst jetzt Adissimo, nimm Adilette. Wenn noch irgendjemand Adilette sagt, instant Bann, Digga, Stream geht offline. Wir sehen uns beim nächsten Mal und Ich wollte nur ganz kurz sagen, dass ich habe will Danke sagen für die ganzen Zuschauer auf diesem Video und die Likes auch. Das ist wunderbar.